Musik Kann man sich etwas Grausameres denken, als diesen Spartwuchs, den wir zu erdolben haben? Ja, du sprachst am Ende noch das Gerücht, ich hätte Geld bei mir versteckt. Sie haben Geld bei sich versteckt? Nein, Herr Unkel, das hab ich nicht. Er bringt mich auf die Palme. Das Geld allein macht mich glücklich, aber die Menge macht's. Herr Marcel, mit allen Ehren, aber heiraten werde ich ihn nicht, wenn's recht ist. Dich in allen Ehren, aber heiraten wirst du den, wenn's recht ist. Außerdem nimmt er sie ohne Mitgift. Eine Tochter muss ihrem Vater gehorchen. Wie der Mann aussieht, muss hier einerlei sein. Wenn Sie mir mit einem kleinen Beitrag wieder auf die Beine hält. Adieu, ich muss meine Post erledigen. Du widerlicher Geizkragen. Ich möchte erhast werden. An der Pest soll er stecken, der innige Blutsauger. Der Mann ist ein Ekel. Was gibt's uns zu kosten? Alles eine Frage der Kosten. Kastlik, diese Hochzeit widert mich an. Er ist in sie verliebt, aber lieben tu du das Geld. Und du heiratest, wen ich dir bestimme. Man hat mir mein Geld gestohlen. Möchtet, dass Sie darauf verstehen, ich glaube, es war Ihr Schwachkommissar. Dich bring ich ins Kloster und dich an den Gelben. Ich kann meinen Kindern aber kein Geld mit in die Ehe geben. Und ich habe noch genug für bei. Dich bringe ich ins Kloster und die Ehe geben.